Ich lebe mit meinem Herrchen und Frauchen in einem kleinen, abgelegenen Haus. Seit einiger Zeit haben wir öfters Gesellschaft. Das ist mein Frauchen. Und das bin ich. Heute Abend macht sie sich wieder schick. Vielleicht kommt noch Besuch. Nanu? Ah, der Besuch. Hoffentlich hat er ein paar Leckerli dabei. Frauchen wird ihn schon für mich begrüßen. Hier, Frauchen, die Spielsachen vom Besuch. Eine saftige Wurst wäre mir lieber gewesen. Nie haben die Leute was Tolles dabei. Immer nur Krimskrams. Hoffentlich kommt mein Herrchen bald aus dem Keller wieder und bringt mir einen schönen Knochen mit.